Jeistlichet Läwen. Jeistlichet Läwen is een leven met God. Aber ein jeistlichet Leben habe ich 3 Fragen. Wo komme ich dann an? Wer sehe ich? Wo kann ich mir sicher sein, dass ich jeistlichet Leben habe, und wenn ich wo vor Gott stehe, dann wird er mich annehmen. De menschliche Natur. In der Ferien Lied, dann rede ich ein bisschen von Gott seine Natur. Und dort leert wie, dass Gott heißt heilig, heilig, heilig. Gott ist ohne Sinn. Er hat nichts mit Sinn zu tun. Aber nu werden wir ein bisschen checken nur ans Menschen. Und die Ursache, wo ich das tue, ist, wenn wir mal einmal verstehen, wo wir in uns eine Lösung fehlt. Einmal haben wir Menschen vielleicht so denken, ich sehe ein feiner Mensch, ich kann auch keine grobe Sinne mehr gehen. Aber wir wollen ein bisschen checken, was sagt die Schrift von uns. Wenn das ist wichtig, dass wir das erkennen, dass uns fehlt das an Halb. Das ist wichtig, dass wir das erkennen, uns fehlt das an Erlöser. Und wenn wir das niemals erkennen, dann wollen wir nicht nach Jesus kommen. Wenn wir heilen das alle. Und so wir wollen ein bisschen checken nu, wer sind wir Menschen? Wer sie ich? Oder wer bist du? Und das ist wichtig, dass wir an das denken, besonders an gedacht, und wer sagt Gott, dass wir sind. So wir wollen ein bisschen checken nu, was sagt die Bibel von uns als Menschen. Und weet je, wie Menschen, wir sind in Feuer stoppen. Entweder ihr weißt, wir sind da nu, oder wir wollen da sein. Und wir wollen diese Feuer stoppen und ganz klein bisschen durchgehen. Der erste Staub ist unschuldig, oder wir können sagen, schuldfrei. Das ist eine Schöpfung. Gott mögt den Mensch in sein Ebenbild. Weet je, wir liegen Gott. Wir haben gewisse Eigenschaften, was sich mit Gott liegen hat. Wir können zum Beispiel Entscheidungen machen. Wir können was planen. Wir sind in der Hinsicht anders als Tieren. Ich glaube, wir haben noch niemals wo eine Herd gesehen, die haben ein Meeting, zum mal sein, wo ein Restaurant zu wollen fahren. Aber wir Menschen, wir können. Und so wir sind in der Hinsicht anders als Tieren. So in der Schöpfung sind wir schuldfrei, oder wir sind ohne Sinn, wir sind vollkommen. In 1. Mose 1, Vers 27, da sagt Gott uns das steht. Und Gott mögt Menschen, die so wären als Heu, nur sein Plan. Er mögt Mannsmensch und Frühmensch. So wir sind so gemerkt, als Gott gewesen müssen. Na, wir wollten vielleicht nicht kriegen, was das alle meint. Aber er meint so viel, dass wir liegen Gott mit unserer Natur, wir liegen den Gott in der Schöpfung. Da sind Dinge passiert von da, aber in der Schöpfung wir schuldfrei. So das ist der erste Staub. Das ist, wo der Mensch mal wir. Wir sind da nicht mehr. Aber der zweite Staub, das ist der Fall. Durch Adam kommt der Sinn nach alle Menschen. Wir wissen von der Schrift, dass Adam und Eva, sie versündigen sich, sie werden Gott angehorsam, sind kommen in diese Welt näher, und das hat diese Welt verdorben, das hat uns Menschen verdorben. Und nun sind wir in diesem Staub. Na, in diesem Staub von den Fall, da sind 2 Stauben, wo wir können sein. Entweder wir können verloren sein oder gerettet, aber wir sind in diesem Staub von den Fall. In Römer 4, Vers 12, da sagt Paulus, es steht, so ist durch ein Mensch der Sinn in der Welt hineingekommen, und durch den Sinn der Tod, so hat sich der Tod über alle Menschen gespreut, weil sie alle sinnen. Na, das Vers merkt das klar, dass das durch Adam kommt der Sinn in diese Welt hinein. Und wir haben alle diesen Sinn mitgearbeitet. Der Psalm sagt, dass in Sinn sie ich geboren. Und das ist, wer wir sind als Menschen. So wie man das erkennt, dass ohne Gott sind wir Sünder. Ohne Gott, ohne Jesus Christus in uns Leben, dann ist das alles, was wir haben. Wir sind in den gefallenen Zustand, und das ist, wo wir leben. So die gefallenen Menschen, ihre Natur, das ist sündlich, das ist gefallen. In 1. Mose 6, Vers 5, da sagt Gott, so steht, der Herr sagt, dass die Menschen sehr böse beirrt werden, und dass die Gedanken bloß den Tiet über schlechte Gedanken werden. Na, wir wissen die Geschichte von der Sintflut. Gott nimmt die Menschheit von dieser Welt darauf, wenn die Bibel sagt uns, dass die Menschheit ihr Denken wie bloß einmal böse. Menschen werden heran und schlechte Dinge tun. Und ich glaube, von der, wenn wir in der Welt nachdenken, wir sind das selbst gedenkt. Einmal ist uns nicht deutlich, was Menschen alle tun. Wie kaltblütig, wie kaltherzig Menschen können sein. Wo sie sich sich können so jämmerlich totmerken und verschiedene Dinge haben in dieser Welt. Vielleicht wo Kinder werden gemissbraucht. Oder sogar ein Vater braucht seine Tochter. So eine Dinge dort haben wir in der Welt. Wo kann ein Mensch so weit senken? Und so das ist eine Frage, was wir einmal haben.
Aber weet je, de Schrift sagt uns, dass die Menschheit, der ist böse. In Römer 3, Vers 10, da sagt Paulus, es steht, so ist dort geschrieben steht, du hast keiner, der gerecht ist. Und wenn wir in den Römerbrief lesen, dann sagt Paulus uns, wer die Heiden sind. Und wo die Heiden nicht Gott danken, oder sie anerkennen Gott nicht, und sie sinken tiefer und tiefer in Sinn. Aber dann sagt er uns auch, wo die religiöse Menschen sind. Wo die Juden wären, sie wären auch sündlich. Sie denken sich vielleicht selbst gerecht, sie glauben sich wer zu sein. Aber Paulus sagt, weißt du was, wir sind alle Sünder. Und das Vers, das schlägt mich und die mit an. Uns fehlt es an Gott. Uns fehlt es an der Radung, wenn du hast keiner, was gerecht ist, auch nicht einer. In Römer 3, Vers 23, du sagst Paulus, du hast keinen Unterschied. Na, Mädchen, du hast keinen Unterschied. Ob wir nun Spanisch sind, oder wir sind Plattdeutsch, oder Englisch, oder Russisch. Wir leben einmal vielleicht wie als plattdeutsche Menschen, wir sind irgendwie besser. Aber das ist kein Unterschied. Alle Menschen haben gesündigt und kommen durch und kart, was sie bei Gott sein soll. So wie Menschen, wir scheiden immer besiegt. Wenn wir denken an Ziel scheiden, wir scheiden besiegt. Wir treffen niemals, wenn wir fallen kart, was wir für Gott sollen sein. Na, ich sage vielmal, dass wenn wir für Gott stehen, dann müssen wir eine Gerechtigkeit haben, was bei ihm jährlich ist. Das Vers sagt uns, dass wir haben nicht. Wir kommen immer zu kart. Wir wollen niemals eine Gerechtigkeit haben, was für Gott jährlich ist. So wie man erkennen, dass wir sind Sünder. In der Schrift, gibt die Schrift uns Numes für die gefallene Menschheit. Wenn wir mal eine Sammlung von den kicken. Erstens, das sagt, wir sind böse. Den Vers, was ich erst las in 1. Mose 6, du seht, dass die Menschen ihr Denken ist immer ein böse. Und so die Schrift beschrift uns das Menschen als böse Menschen. Das ist vielleicht ein bisschen hart für uns, aber das ist, was die Bibel sagt. Die Bibel nennt uns als Tod. Na, wir leben körperlich, aber wir sind tot Gott gegenüber, wenn unsere Seele oder unser Geist ist nicht mit Gott verbunden. Wir sind blind. Der Schrift sagt, wir sind blind. Der Teufel, der Feind, der macht uns blind, um Gott seine Wahrheit zu sein. Wir sind doof. Wir hören euch, was Gott sagt. Wir haben unsere eigenen Gedanken, unsere eigenen Dinge, was wir glauben, was recht und ordentlich ist. Der Schrift sagt, wir sind verloren. Das sind wir, was der Schrift braucht für die Menschheit. Wir sind gegen an. Wir sind Gott gegen an, oder wir sind gegen Gott seine Regeln sozusagen. Wir sind ohne Hoffnung. Na, weißt du, wir sind nicht mehr ohne Hoffnung, wenn Jesus ist gekommen, aber ohne Arm sind wir ohne Hoffnung. Keine nicht, wie religiös wir sind, oder keine nicht, wie viele gute Dinge wir tun. Aber ohne Jesus sind wir hoffnungslos. Der Schrift sagt, wir hassen Gott. Die Menschheit im Großen und Ganzen, sie hassen Gott. Oder sie versuchen Gott zu lehren, sie versuchen Gott zu verlehen. Aber wir hassen den Gedanken von Gott. Die Bibel sagt, wir sind ganz gottlos. Ganz gottlos. Wir sind von Gott getrennt, wir sind tot in unserem Sinn. Der Schrift redet von, dass wir sind den Feind seine Kinder. Das sagt zu den Pharisäern, dass sie sind den Teufel seine Kinder. Sie tun dort, was fordert hat. Und sie werden gegen Jesus in so einer Dinge steht. Und so wenn wir denken, dass Gott sagt zu uns, wird je hören den Feind. Weißt du, das sind zwei Herrscher auf dieser Welt. Weißt du, das sind zwei Herrscher, was wir können herangehen. Entweder Gott oder den Teufel. Und so wenn wir nicht Gott haben, dann sind wir den Feind seine Nachfolger können sein. Oder wir sind seine Kinder, wenn wir tun die Dinge, was er will haben. Da war mal ein Prediger, der heißt Charles Spurgeon. Er sagt, du kannst den Menschen natürlich nicht euer merken, wenn der es euer, als wir dort beschrieben haben. Und wenn wir checken nach der Welt von der, dann sagen wir, dass das ist so. Und wenn wir an uns selbst denken, dann denken wir so, okay, ich sehe nicht so schlecht. Ich kann auch never wem Tod gemerkt, kann auch niemals sozusagen große Sünde tun. Aber weißt du, ohne Jesus Christus sind wir getrennt von Jesus. Wir sind getrennt von Gott. Wir sind bloß einfach Sünder. Und so in dieser gefallenen Natur, dort ein davon ist verloren gegangen. Dort ein ist der Heil. Na, wir gleich nicht mal von der Heil zu reden, das fehlt zu schrecklich. Aber in Offenbarung 20, Vers 15, da lesen wir es steht. Und wenn irgendwem sie nun nicht im Lebensbuch geschrieben stand, wird in Viersei geschmeten. Dann wird das Lebensbuch können sein, dort ist Jesus. Das Lebensbuch, dort ist unsere Erlösung. Wenn wir Jesus im Glauben annehmen, dann sind wir in das Lebensbuch geschrieben. Aber wenn wir nicht tun, dann ist uns nun nicht bein. Und das hält sich schrecklich, wofern wir sind. Als wir in der Kirche fahren, als wir vielleicht religiös sind, oder wir glauben gewissen Muten an Gott. Ohne Jesus Christus, dann beschreibt die Schrift uns als verloren. Und so wie man erkennen, dass Gott heißt heilig, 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 wie Menschen, wir sind sündlich. Der dritte Staub, das ist der gerade Staub. Weil wir sind in der Schöpfung, wie fehlerlos. In der Schöpfung sind wir vollkommen.
Aber dann kommt der Fall und dann sind wir gefallen. Aber in dieser gefallenen Staub, dort haben wir noch eine andere Staub nachstoppen und das ist der gerade Staub. Jesus sein Tod und seine Auferstehung, das ist unsere Erlösung. In Epheser 2, Vers 1, da sagt es, die werden und die sind jährlich tot. Und das, wo wir gerade von geredet haben, dass wir werden tot. Wir sind Sünder. Und so sagt, wir sind in unsere Sünden jährlich tot. Als die noch so lebten, als diese Welt dort verlangt, in der unsichtbare Macht, die über diese Welt herrscht, ungedun werden, den Geist, der in der wirkt, der Gott nicht gehorchen. In das Vers lehrt Paulus uns, dass wir sind ohne Jesus Christus, so wie tot in unsere Sinn, und wir gehören den Teufel an. Das, wo ich gerade von rede, dass wir sind Kinder von den Feind, wenn wir nicht Gott seine Kinder sind. In das Vers redet von, wir sind tot in unsere Sinn. Aber dann sagt in Vers 4, so steht, aber Gott ist so reich und genug, und er ist uns so gut, dass er uns mit Christus zum Leben braucht, wenn wir tot in unsere Sünden wären. Durch Gnade war wir seilig. Paulus sagt, wir sind tot in unsere Sünden. Und dann kommt ein von den wichtigsten Wörtern in der Bibel, und das ist das Wort Ober. Wat Jesus braucht in Ober. Wir wären verloren, wir wären in Sinn, aber nu in Jesus Christus haben wir Leben. Nu sind wir lebendig, nu sind wir mit Gott verbunden. Und wir sind nu in der Staub, was wir sagen, der gerade Staub. In Offenbarung 4, Vers 9, durch Schrift Johannes steht, und die sagen in niet Leid in Seden, du bist im Stand, das Buch zu nehmen, und die Seelen aufzumerken, willst du wirst doodgemerkt worden, und juist dein Blut haben, du mit vor Gott von allen Menschen in Sprechen, in Völker, in Volk für sich zu halten. Johannes sitzt im Himmel, der große Herd, was nicht zu teilen hat, und die singen nicht Leid, und sie geben Jesus ihr, und sie loben Jesus, wenn er hat ihn gerat, er ist gestorben für ihn, er wird doodgemerkt, sich von allen Menschen in Rassen und Sprachen in Volk für sich zu halten. Und so die Frau ist, nu sie ein Part von dort Volk, hat Jesus angenommen. Sie ist einer von denen, was in dieser Radung ist. Na, wir checken erst nur Nomes von der verlorenen Menschheit. Wenn wir mal zusammen Nomes checken, was die Bibel braucht für die gerade Menschen. Dort sagt, die sind gerat. Die Bibel nennt uns, wir sind gerat, wir sind rütgerat von den Feind sein Reck, und in Jesus sein Reck nennt gesagt. Die Bibel nennt uns heilig. Na, weet je, heilig meint nicht fromm. Heilig meint zu sie gesagt, für Gott. Wir sind rütgenommen aus dem Sinn und für Gott apart gesagt. Wir hier nu arm. Die Bibel nennt uns Priester. Das meint so viel, wir sind mit Gott in Verbundschaft. Die Bibel nennt uns rütgeraubt. Die Bibel nennt uns Gott seine Kinder. Gott seine Sehns. Die Bibel nennt uns geläuft. Die Bibel nennt uns wit gekleidet, das dit ohne Hand, dass wir sind gerecht. Das ist keine Sinn mehr an uns. Die Bibel sagt, wir sind nun nicht mehr den Feind seine Kinder, wir sind nur Gott seine Kinder. Wir sind von boven geboren. Weil die Bibel braucht verschiedene Wörter für die wahre Geburt. Jesus sagt zu Nikodemus, du musst von nie geboren worden. Der Schrift redet auch von boven geboren, oder von Gott geboren. Der Schrift nennt uns nur Gott seine heilige Menschheit. So das sind Nomes, was die Bibel braucht für die Geradene. Dan weet je één ding wat zij klas en wat we Luther in deze klassen willen durchgehen oder in diese Lehren, dat is wer sind wir in Christus. Wenn das so wichtig, dass wir das verstehen, wer wir sind. Aber die Schrift benannt uns allerhand die gute Dinge, wenn wir Jesus haben. Na, in der verlorenen Zustand trägt der Mensch noch gewisse Muten Gott sein Ebenbild. Weet je, wir haben eine Macht im Entscheiden, eine Templon, so eine Dinge. Das ist nicht wahrgenommen. Aber wenn wir schwer mit Gott in Verbundschaft sind, wir haben Jesus angenommen, dann ist Gott sein Ebenbild, das scheint war da in uns. Und wird die Schrift sagt, dass wir sollen so leben, dass wir nur Gott lieben. Und das sagt sogar, wir sollen Gott nur leben, oder Gott nur üben. Und so, uns, gerade Menschen, wir leben war da ist Gott, oder wir lieben war da Gott. In dieser gerade Staub, das ist noch ein Ding, wo wir nicht checken. Das ist der Krieg zwischen den Geist und uns Fleisch. In Galater 4, Vers 16 sagt es, ich sage so, wandelt im Geist, dann wollt ihr dort nicht tun, wo nur dort Fleisch gelassen hat. Weil ihr wie leben einmal, dass okay, ich habe mich bekehrt, aber ich kämpfe noch mit Sinn. So sieht dann wirklich bekehrt. Aber die Schrift merkt das klar, dass wir als Kinder Gottes, wir kämpfen in uns Fleisch. Uns Fleisch will allerhand Dinge, was Gott nicht gefällt. Und wenn der Heilige Geist in uns wohnt, dann erst du das Kampf, du hast das Krieg. In Galater 5, du beschrift Paulus gewisse Dinge vom Fleisch, en gewisse Dinge vom Geist. Hij zegt so steht, willst das Fleisch verlangt gerade dort, wo der Geist nicht will,
En de Geist wil dort, wat het Fleisch nicht will. Die beiden sind sich immer gegenüber, dass je nicht tun, was je tun mochten. Na, wat ik hier wil betonen ist, dass wenn du als ein Kind Gottes, du hast einen Kampf in dein Leben. Du kämpfst vielleicht mit gewissen Dingen. Du hast die bekehrt, aber nicht furzt, ist alles aufgewascht von deinem Leben. Da meine ich, dass du nicht ein Kind Gottes bist. Da meine ich, dass du nicht in der geradenen Stadt bist. Aber weißt du, wir kämpfen mit Sinn. Uns Fleisch, das ist noch nicht wahre geboren sozusagen. Uns Körper, der bleibt überhaupt hier. Der kann nicht das ewige Leben oben, sagt die Schrift. Und so wir kämpfen in uns Fleisch. Und uns Fleisch will alle Dinge, was Gott nicht gefallen. Der vierte Staub, wo der Mensch kann sein, das ist verherrlicht. Wir sind verherrlicht, wenn wir bei Jesus sind. Weißt du, wir haben gecheckt, dass der Mensch, der ist schuldlos in der Schöpfung. Das ist, wo wir wären. Wir sind doch nicht mehr, aber das ist, wo der Mensch wir. Dann haben wir ein bisschen gecheckt, nur der gefallene Staub. Und in der gefallenen Staub sind sozusagen zwei Stauben. Du kannst in den gefallenen Zustand sein, in deinen Sinn, und das ist alles, was du hast. Oder du kannst Jesus annehmen und du bist gerad. Du kämpfst noch mit Sinn, so sind vielleicht Dinge in deinem Leben, die noch nicht ganz reich sind, aber du kennst Jesus. So du bist gerad. In deine Zukunft ist der Himmel. Wenn du in der gefallenen Zustand bleibst, dann ist die Zukunft verloren zu gehen. Aber wenn wir in der gerade Staub sind, dann ist unsere Zukunft bei Gott sein. Und das, wo dieser nächste Staub noch anweist, wir sind verherrlicht. Wir sind nu bei Gott. Wir sind nu abgestanden mit neuem Körper. Wir sind bei Gott. Gott wohnt mit uns taub. Und dort wird eine herrliche Stadt sein. Und so wir wollen verherrlicht sein. Wir wollen sinnlos sein. Wir wollen weiter so sein, als vom Garten Eden. Mit Gott taub, ohne Sinn. Und alles ist schuldfrei. In 1. Korinther 15, Vers 42, da redet Paulus so steht. So wird es auch sein, wenn die Todes abstehen. Der Körper, der gesagt wird, wird vergehen, aber der wird vom Tod absteht, wird bestehen. Na, in das ganze Kapitel, da redet Paulus von der Auferstehung. Von dass uns Körper, der wird zurück zum Leben kommen. Wir wollen umgeändert worden, wenn Jesus zurückkommt, vor wir sterben. Aber dieser verherrlichte Staub, das, wo wir wollen sein, das ist eine Zukunft. Hier sind wir noch nicht. Aber der Tag kommt, was wir da wollen sein. So, die Bibel beschreibt den Mensch in seiner Natur, heißt in Gott sein Ebenbild gemerkt. In seiner moralischen Lehre ist der Mensch gefallen, heißt eine gefallene Natur. Sein Bedürfnis ist Rettung. Einmal fragen wir vielleicht, was ist den Mensch sein größtes Bedürfnis? Weißt du, was das ist? Das ist Rettung. Das ist nicht Eten, oder Kleidung, oder ein andere Ding auf dieser Welt. Unser größtes Bedürfnis ist Rettung. Und so, wenn du an dies alles denkst, in welcher von diesen Feuerstauben befängst du dich? Na, weißt du, in der schuldlosen oder schuldfreien Staub in der Schöpfung, dort haben wir nicht mehr sein. Das ist vorbei. Wir sind nu in der gefallenen Staub. Und wir sind entweder verloren oder gerettet. Aber dort kommt noch eine Staub in der Zukunft. Und das ist die Verherrlichung. Und so, wenn wir Jesus kennen, dann verspricht die Schrift uns, dass wir wollen da sein. Und sag, weil die Mut merken. Merk sicher, dass du Jesus kennst. Und dann werden wir uns dort in der Herrlichkeit treffen. Jeistlichet Läwen. Jeistlichet Läwen ist ein Leben mit Gott. Aber ein jeistlichet Leben habe ich 3 Fragen. Wo komme ich da nehmen? Wer sehe ich? Wo kann ich mir sicher sein, dass ich jeistlichet Leben habe, und wenn ich vor Gott stehe, dann wird er mich annehmen?